Löwen wilden Esstiere an ehemals selten sie seltsam kennt sie Otter der seltsam kennt sie der Löwe, Panthera leo, veraltet, poetisch leu, ist eine Art der Katzen. Er lebt im Unterschied zu anderen Katzen in Rudeln, ist durch die Mähne des Männchens gekennzeichnet und ist heute in Afrika sowie im indischen Bundesstaat Gujarat beheimatet. Nach dem Tiger ist der Löwe die zweitgrößte Katze und damit das größte Landraubtier Afrikas. Ein Löwenmännchen hat eine Kopfrumpflänge von 170 bis 250 cm, eine Schulterhöhe von bis zu 123 cm und eine Schwanzlänge von rund 1 Meter. Ausgewachsene männliche Tiere kommen auf ein durchschnittliches Körpergewicht von 190 kg. Die Schwankungsbreite reicht von 150 bis 225 kg, in Ausnahmefällen bis zu 272 kg. Weibchen sind mit 140 bis 175 cm Kopfrumpflänge, einer Schulterhöhe von 100 cm, einem 85 cm langen Schwanz deutlich zierlicher und haben ein Körpergewicht von rund 126 kg. Im Schnitt haben Löwen eine größere Schulterhöhe als Tiger, sind aber insgesamt etwas kürzer. Die größten Löwen leben heute im südlichen Afrika, die kleinsten in Asien. In Zoos und Zirkussen gehaltene Männchen erreichen aufgrund guter Fütterung gelegentlich auch ein Gewicht von über 300 kg. Die häufig zitierten maximalen Kopfrumpflängen von 250 cm sind allerdings von heutigen Löwen nicht sicher bezeugt und passen allenfalls auf die größten Löwenformen des Pleistozän, etwa den amerikanischen Löwen. Nach Mazzak beträgt die durchschnittliche Gesamtlänge, also die Länge einschließlich des Schwanzes, bei heutigen Löwenmännchen etwa 260 bis 270 cm, selten über 285 cm. Die größten glaubwürdig überlieferten Längenmasse für Löwen liegen bei etwa 305 bis 310 cm Gesamtlänge, gemessen in direkter Linie, between pigs. Von der Nasen bis zur Schwanzspitze an einem Tier aus dem Gebiet nördlich des Viktoriasees. 1 Löwen haben ein kurzes, sandfarben oder gelblich bis dunkelocker gefärbtes Fell. Die Unterseite und die Beininnenseiten sind stets heller. Männliche Exemplare haben zudem eine lange Mähne, die meist dunkelbraun ist, aber auch schwarz, hellbraun oder rotbraun sein kann. Diese Mähne breitet sich von den Wangen bis über die Schultern aus,